Der spirituelle Name ist Suryadeva. Suryadeva ist ein spiritueller Name für Aspiranten, die einen besonderen Bezug zu Licht haben. Suryadeva ist der Sonnengott. Deva heißt Gott, Surya heißt Sonne. Und Surya ist auch der Ausdruck von allem Guten. Denn Sura heißt letztlich das Gute. Sura ist alles Freundliche. Sura ist letztlich Engelgöttlichkeit. Und Surya ist die Verkörperung von allem Göttlichen, von allem Guten. Daher Surya, der Leuchtende, der Strahlende, der durch alles gut ist. Und Deva, Gott. Suryadeva soll also heißen, du willst hinter allem Gott sehen. Du willst hinter allem sehen, dass Gott sich manifestiert als Strahlen und Leuchten. Denn Deva hat auch etwas mit Leuchten und Strahlen zu tun. Hinter allem in der ganzen Welt ist die höchste göttliche Wirklichkeit. So wie Surya, die Sonne, der Mittelpunkt dieses Planetensystems ist, so ist hinter allem in diesem Universum auch die höchste göttliche Wirklichkeit. Und so wie die Sonne alle Planeten und auch den Mond erleuchtet und diese zum Leuchten bringt, so ist auch die höchste göttliche Wirklichkeit das, was alles zum Leuchten bringt und was durch alles hindurch leuchtet. Auch in dir selbst ist das höchste Selbst. Der Mittelpunkt von dir ist Brahman, Atman, deine Seele. Und dieses Brahman, dieses Atman, diese Seele leuchtet durch dich hindurch. Und so wie die Planeten nicht aus sich selbst heraus leuchten, sondern das Licht der Sonne widerspiegeln, so hat auch dein Geist, deine Gedanken, deine Emotionen keine eigene Kraft, kein eigenes Licht, sondern das Licht des Selbst, das Licht des Bewusstseins leuchtet durch alles hindurch. In diesem Sinne willst du hinter allem Gott sehen und Gott leuchtet durch alles. Und du möchtest auch selbst dieses Leuchten in dir erfahren. Und du möchtest Gott durch dich hindurch leuchten lassen. Und du möchtest selbst für andere ein Licht sein, anderen helfen und dienen, Gutes für andere tun, andere zur Erleuchtung führen. Suryadeva wird in Indien auch gerne abgekürzt mit Suryadev. Suryadev ist die Abkürzung des Sanskrit-Wortes Suryadeva.